Was klotzt ihr denn? Ihr seid doch nur ein Haufen abgefuckter Arschlöcher. Wollt ihr wissen, wieso? Ihr habt doch nicht mal den Mut dazu, das zu tun, was ihr wollt. Kommen Sie bitte hierher. Ihr braucht doch Typen wie mich. Ihr braucht Typen wie mich, damit ihr mit eurem vollgeschissenen Finger auf mich zeigt und sagt, das ist der Bösewichter. Ihr seid wie Norton, eure Mucke ist beschiss. Ihr kassiert bei den Kids ab, ohne Gewissen. Wie gut, dass ihr euch Callboys nennt, Huren eures Management. Ich bin dieser eine Asi, der jetzt seine Mutter packt. Kings auf Wundenhof, Heavy Metal Payback. Welcome to Germany, Grundlos bist du Fack-Dreck. Ob Pity oder Luke, ob laut oder leise. AfD, MPT, alles nur ne Scheiße. Bin die Kids, fix, weil Sammy hier bist. Bist deutsch, wenn nix zu holen ist. Verabscheut mich, weil ich real und männlich bin. Heul drum, weil deine Perle mit uns ficken will. Katapult gefickt heißt ohne abgesplitt. MJ gefällt das, wenn ich dir an die Kehle sprit. Wir teilen euer Feigen, weil ihr Bitches seid. Klaus Kind, die hat gespürt, auf Hingern zu weinen. Das ist Hardcore, Boy, wir sind lang dabei. Leute kommen, Leute gehen, weil ihr schwuchteln seid. Wir sind abgefuckt, Asi und scheißegal. Most hated, wir sind immer da, Faggots, ja keine Wahl. Kings auf Wundenhof, Heavy Metal Payback. Welcome to Germany, Grundlos bist du Fack-Dreck. Ob Petri oder Luke, ob laut oder leise. AfD, NPD, alles braun ist scheiße. Kings auf Wundenhof, Heavy Metal Payback. Welcome to Germany, Grundlos bist du Fack-Dreck. Sporn auf Discuss, ob laut oder leise. Belaglose Affen, belaglose Scheiße. Fackler, wir sind immer noch am Start. Immer noch die Typen, die deine Asi-Mutter brennt. Immer noch an deine Schlägerei, ihr Fack an zu rennen. Immer noch Arkt und Schreck, nur politisch korrekt. Immer noch DM und hängen mit den Boys. Immer noch Germans, alles eure Perlen, werden feucht. Immer noch hier im V18, crazy loco in the head. Immer noch für immer und die letzten auf der Welt. Und? Was seid ihr denn dadurch? Gut? Ihr seid nicht gut. Ihr wisst nur, wie ihr euch versteckt. Und wie ihr leben könnt. Aber ich, ich hab so ne Probleme nicht. Also, verabschiedet euch von dem Bösewicht. Macht schon. Es ist das letzte Mal, dass ihr einen so miesen Kerl seht wie diesen. Das sag ich euch. Weg hier. Macht Platz für den Bösewicht. Ich habe hier. hommes im Lied. Ich habe wieder Ев想, wenn ich ihn mit ihm化 auf binnensteQu scopebe. Ja.